Hey, ich grüße euch. Ich wollte ein Video machen heute wieder zu Origins Top Deal des Tages, und zwar Streetdoor für 12,99 €. Das Fahrzeug ist, also Fahrzeugreite kann man sagen, wie man möchte, finde ich sehr gut. Ich glaube, das ist sogar größer als das Vintage, glaube ich, weil, also erstmal hier, ich habe Fisto reingepackt, der sitzt hier irgendwie ein bisschen verloren drin. Da könnte man noch Tila auf den Schoß packen, bei ihm ist er glücklich, glaube ich. Würde passen von der Optik her ein bisschen, weil er ein bisschen Platz hat, also Platz für Tila noch ein bisschen, okay. Also würde sagen, ja, wenn man so richtig hinsitzt, also hier kann man sehen, ist genug, oh, Moment, so, da passt jetzt hier noch oben drauf, wie gesagt. Die Figur ist nicht dabei, nein, aber das Fahrzeug finde ich für den Preis sehr schön. Es ist noch, dafür den Kopf genommen. Es ist noch ein Reitkopf, kann man abnehmen, dieses, sagt man dazu, Pferdehaube, kann man abnehmen, sieht da aus ohne Haube, kann man draufpacken, war zweibeil gewesen, wo die andere ist jetzt. Wie gesagt, diesen Laserdinger kann man abmachen. Ja, wenn man fest draufgestülpt. Ja, kann man abmachen, kann man sehen, kann man drauf machen. Ich finde das cool hier drauf, so ein bisschen so Lasertechnik-mäßig. Wie gesagt, das Fahrzeug hat eine Standbase bei, was ich sehr schön finde, passend zu Castle Grayskull-Farben. Bisschen staubig, Vitrine gewesen. Und vor allem, Streetdoor ist besser als das, so rum machen, so rum, genau, als das Vintage, weil hat Gelenke, man kann ihn bewegen. Früher war er nur so eine Figur gewesen. Man konnte bei dem Vintage, weiß ich noch, die Kanonen bewegen, hoch, runter und den Schwanz bewegen. Und das war's, was Streetdoor Action Vintage angeht. Der hat richtig viele Möglichkeiten. Kann man die Kanone kann man bewegen, die Kanone, genau, Kanone kann man bewegen. Den Schwanz, wie früher auch. Oh, der ist gerissen, nein, der kann man bewegen, aber der ist ein bisschen eingerostet. Okay, nicht wieder das Schwanz abbrechen, das wäre echt toll. Das, also wie gesagt, der Schwanz kann man auch bewegen, die Kanone auch, aber jetzt geht er wirklich bewegen, ist er fest drin. Naja, man kann bewegen, also so bewegen, wenn sie die kaputt machen jetzt. Die Kanone ist dabei, Beine beweglich, die Füße kann man auch bewegen, geil, das ist schön. Und das Standbase bei der kann man richtig schön so in der Luft schweben oder reiten, kann man sagen. Finde ich, kann man abmachen aus der Standbase. Ist ein anderer als bei Windrider, die passen nicht ganz kompatibel, die beiden. Aber die Figur, also das Fahrzeug finde ich sehr schön, wie gesagt. Fisto ist auch eine sehr schöne Figur. Also das Fahrzeug, würde ich sagen, für den Preis 12,99 €, hat damals gekostet 29,99 € oder 32,99 € bei Smith Toys. Das ist so ein Preis gefallen, das ist schon ein richtiges Schnäppchen gewesen. Also aktuell noch 12,99 € echt nicht hergeschmissen. Also wie gesagt, das Fahrzeug ist ja schön. Der Shop hat noch Windrider im Angebot dabei, also kann man, wie gesagt, beides zusammen kombinieren. Und für den Preis kann man echt nicht meckern. 12,99 € für das coole Fahrzeug hier. Ich überlege, ob ich die Haube hingetan habe. Die andere Haube war die alte Vintage gewesen, hat so ein Horn oben drauf, sieht cool aus. Das ist ein bisschen so ein bisschen Ähnlichkeit, sagen, wie ich so gucken würde, ein bisschen so Ähnlichkeit mit Thirsty, glaube ich, hieß der von Bravestar, das Pferd. 3030, glaube ich. So ein bisschen von metallisch, das braune nicht, aber so. Ganz schönes Fahrzeug. Wie kann man mitbewegen? Die kann man auch bewegen, das ist hammermäßig mit Schnappelfunktion. Die sehen richtig so. Das ist richtig geil, kann man bewegen richtig so. Aber hallo, das ist echt schön gemacht, finde ich. Also das Fahrzeug kann man nicht meckern. Die hat hier ein Battle Damage hier, glaube ich, so Kratzer drauf, aber keiner, wo der herkommt, nicht von mir, der war schon vorher gewesen. Den Kopf kann man auch bewegen hier, ein bisschen, ja, kann man drehen, den Kopf. Das wäre jetzt das Buch, wenn ich so machen würde, das wäre horrormäßig, jetzt mit die Kanonen wegtun, dann wäre der Kopf irgendwie, ist ein Roboter, also das geht ja so weit. Die Kanonen sind also eigentlich mal fest drin, und nicht mit Spiel so gesehen, kein Kopf verdreht bei dem Ding. Moment, gehst du bitte rein. Habe ich es verkehrt herum gemacht? Ja, verkehrt herum, so. Wieder reingemacht, und wie gesagt, 12,99 € ist für mich ein Top-Deal des Tages, für 12,99 € so ein cooles Fahrzeug zu bekommen. Noch besser, wenn Fisto dabei wäre. Fisto ist auch eine Hammerfigur, finde ich, bevor ich keinen habe. Ich hoffe mal, der kommt bei Fan-Favorit nochmal raus, dann will ich den nochmal kaufen, glaube ich. Wie gesagt, eine sehr schönes Fahrzeug, eine schöne Figur. Wie gesagt, ist ja so irgendwie bei Masters irgendwie, dass Mechanic bei den Road Ripper zugehört und Fisto irgendwie immer schon zugehört zu Streetdoor. Und ich finde gut, dass sie jetzt geoutet haben, die beiden, dass sie jetzt da rumreiten. Das Gegenpart davon ist ja Yizu in den Nightstalker drin, aber der ist nicht rausgekommen, ist jetzt nur letztes Jahr gezeigt worden bei der San Diego Comic Con. Das war eine steckige Farben gewesen, war gelb gewesen, glaube ich. Der alte war ja Gold gewesen, ein neues, glaube ich, gelb gewesen. Ich hoffe, war ein Prototyp gewesen. Aber wie gesagt, 12,99 €, da kann man echt nicht meckern bei dem Fahrzeug. Auch Aufkleber, da vorher schon drauf gewesen, perfekt. So, hier ist auch so eine Ball, kann man das sehen? Hinten was drauf und innen drin auch. Fisto, da kann man auch sehen, so ist alles drin, wie gesagt. Ein sehr schönes Fahrzeug, ein Reittier für Fisto und Tila oben drauf, perfekt. Da sage ich mal schön Sonntagnachmittag noch und bis bald. Ciao.